Als Kind verlor ich meine Mom, geboren in ein Sein aus Schmerz, kenne keine Zärtlichkeit, nur Gerät aus kaltem Stahl. Kaler Stein ist meine Grenze, die ich nicht passieren kann. Meine Welt war niemals groß genug, um auch nur einmal aufzustehen. Während ihr dort draußen lebt, im Genuss und Überfluss, sterbe ich hier drin in Elend, weil ihr nie genug bekommt. Ich will leben, einfach so, ein Sein in Freiheit ohne Schmerz. Will die warme Sonne sehen? Nein, für euch sterben will ich nicht.